He did some very bad things, and then when he did some very bad things, so they gave him the option to leave, and he took it. Von aufheulenden Motoren bis zu roten Teppichen, was hat Mike Brewers luxuriöses Leben zum Stillstand gebracht? Mike Brewer, das Gesicht von Wheeler Dealers, lebte einst ein Traumleben mit schnellen Autos, auffälligen Geschäften und Ruhm. Aber in letzter Zeit haben die Fans bemerkt, dass etwas nicht stimmt. Der verschwenderische Lebensstil ist verschwunden. Die hochkarätigen Geschäfte? Fehlanzeige. Und Mike selbst? Seltsam abwesend vom Rampenlicht. Bevor wir einsteigen, kommentiere bitte mit Ja, wenn du Wheeler Dealers geliebt hast. Oder mit Nein, wenn du eher ein Ed China-Fan bist. Mal sehen, wo du stehst. Also, schnallt euch an. Denn was wir über Mike Brewers Leben nach dem Ruhm herausgefunden haben, wird sie vielleicht verblüffen. Was geschah wirklich nach der Show? Tauchen wir ein. Eine Geschichte von Grit, Fett und Abschied. Es begann mit einer bescheidenen Garage, 2 Kumpels, einer Kamera und der gemeinsamen Liebe zu Autos. Mike Brewer, der Frecker, redegewandte Händler mit dem Gespür für Schnäppchen, hatte den Charme, Sand in der Wüste zu verkaufen. Ed China, der hochaufragende, nachdenkliche Ingenieur mit den wilden Locken und den fettverschmierten Fingern, hatte die Hände und das Herz, um Rostlauben in rollende Träume zu verwandeln. Gemeinsam schufen sie Wheeler Dealers nicht nur eine Fernsehsendung, sondern ein Phänomen. Woche für Woche verwandelten sie Schrottautos in Klassiker. Mike jagte die Autos, Ed erweckte sie wieder zum Leben. Und die Fans auf der ganzen Welt schalteten nicht nur wegen der Motoren ein, sondern auch wegen der Magie zwischen den beiden Männern. Und über ein Jahrzehnt lang funktionierte die Formel. Bis das nicht mehr der Fall war. Der Wechsel erfolgte in aller Stille. Eine neue Produktionsfirma. Eine Verlagerung nach Amerika. Die Kameras wurden schärfer. Der Zeitplan wurde straffer. Plötzlich wurden die langen, geduldigen Szenen, in denen Ed jede Schraube und jede Reparatur erklärte, gestrichen, gekürzt. Hinter den Kulissen begann Ed sich zu wehren. Das ist nicht die Serie, mit der wir angefangen haben, sagte er den Produzenten. Die Leute lieben die Details, die echte Mechanik. Das ist das Herzstück. Aber der Sender wollte Geschwindigkeit, Unterhaltung, Flash. Im Jahr 2017 platzte die Bombe. Ed China veröffentlichte ein ruhiges, gelassenes Video mit dem Titel Farewell Wheeler Dealers und das Internet brach aus. Ich verlasse die Show, sagte er. Ich fühle mich nicht wohl mit der Richtung, die sie einschlägt. Die Fans waren fassungslos, wütend, untröstlich. Doch einige machten aus ihrer Trauer einen Vorwurf und der fiel direkt auf Mike Brewer zurück. Die Gerüchteküche brodelte. Mike hatte ihn rausgeschmissen. Mike war nach Hollywood gegangen. Mike hat nicht darum gekämpft, Ed zu behalten. Nichts davon wurde bestätigt. Aber im Feuer der Internetwut spielten Fakten keine Rolle. Mike, der überrumpelt wurde, schlug zurück. Er gab Erklärungen ab, gab Interviews. Ich habe die Entscheidung nicht getroffen. Ich wollte nicht, dass er geht. Aber es war zu spät. Meine Frau und meine Tochter wurden bedroht, erklärte er später, weil die Leute dachten, ich hätte ihn verraten. Das Garagentor zwischen ihnen war zugeschlagen. Jahre sind vergangen. Mike setzte Wheeler Dealers fort, zunächst mit Ant Instead, dann mit Mark Priestley. Die Show lebte weiter, aber die Fans flüsterten, es ist nicht dasselbe ohne Ed. Ed China hat seine eigene YouTube-Serie gestartet. Keine ausgefallenen Schnitte, keine Netzwerkbosse, nur er, ein Projektauto und sein ruhiges, brillantes Gehirn. Sie haben nie wieder öffentlich übereinander gesprochen. Keine Reunion-Specials, keine Rückblicke, nur 2 Männer, 2 Wege, 2 Vermächtnisse, für immer miteinander verbunden und doch nie wieder zusammengeführt. Ein kalter Winternachmittag in London. Mike geht in einer Seitenstraße an einem alten MG vorbei. Er bleibt stehen, lächelt, reibt seine Hände aneinander. Eine Stimme hinter ihm. Ich sehe, Sie überprüfen immer noch die Lücken in den Schalttafeln. Mike dreht sich um. Ed steht da, Kaffee in der Hand. Dieselben wilden Locken, die schwache Spur eines Lächelns. Es gibt einen Takt. Stiller. Manche Gewohnheiten lassen sich nur schwer ablegen, antwortet Mike. Sie kichern beide, nur einen Moment lang. Dann ein Nicken, ein Innehalten. Und ihre Wege trennen sich. Kein Händedruck, keine Umarmung, nur Geschichte, die zwischen ihnen hängt wie Abgasrauch an einem kalten Tag. Denn manchmal werden die besten Geschichten nicht in einer 2. Staffel fortgesetzt. Man erinnert sich einfach an sie.
Sie lieben Oldtimer und sind neugierig. Was wirklich hinter den Kulissen passiert? Klicken Sie auf die Schaltfläche Abonnieren. Wir berichten über alles, was nicht im Fernsehen gezeigt wird. Mike Brewers Fall from Room. Mike ist nicht einfach so aus dem Nichts aufgetaucht. Schon als Kind galt seine Leidenschaft den Autos. Da sein Vater an ihnen arbeitete, fand der junge Mike schnell Gefallen an ihnen. Als er ein Teenager war, besaß er bereits einen alten Ford Escort, den er bereits zu restaurieren begann. Für ihn waren Autos mehr als nur Maschinen, und er erkannte dies schon früh. Sie waren sein Weg zum Erfolg. Als er noch nicht einmal alt genug war, um wählen zu gehen, arbeitete er bereits in einem Autohaus, wo er wie ein Experte lernte, wie man Fahrzeuge kauft und verkauft. Die Augen waren auf ihn gerichtet. Wenn er ein Geschäft sah, erkannte er es auf eine Meile Entfernung. Seien wir ehrlich, diese Art von Talent ist wirklich ungewöhnlich. Es ist ganz offensichtlich, dass Mikes Aufstieg nur die Hälfte der Geschichte war. Bevor wir weiter darauf eingehen, die Ereignisse, die darauf folgten, waren weitaus katastrophaler, als sich irgendjemand je hätte vorstellen können. Das wird Sie überraschen. Und dann kamen die späten 1990er Jahre. Während seiner Zeit in der Sendung Deals on Wheels wurde einem bestimmten Autoliebhaber die Chance seines Lebens geboten. Die Leute genossen es. Ganz einfach. Er hat alles so gemacht, als ob es einfach und angenehm wäre. Aber er verkaufte nicht nur Autos. Den Menschen in seiner Umgebung wurde gezeigt, wie man Müll in Gold verwandelt. Es dauerte nicht lange, bis er zu einer festen Größe im Fernsehen wurde und regelmäßig in verschiedenen Sendungen auftrat. Wheeler Dealers hingegen ist geblieben. Ich habe diese Serie mit der Absicht ins Leben gerufen, der Öffentlichkeit zu zeigen, wie sie ein Auto auf eigene Faust kaufen kann, wie man das Auto in Ordnung bringt, wie man mit dem Auto Gewinn macht und wie man es später verkaufen kann. Dan, um das Jahr 2003 herum, trat der Discovery Channel an mich heran und bot mir an, eine Serie mit dem Titel Wheeler Dealers zu entwickeln. Und hier begannen die Dinge in großem Stil zu laufen. Mehr als 10 Jahre lang war er das öffentliche Gesicht der Serie. In der Garage flickte Ed China Dinge. Und er war derjenige, der die Vereinbarungen traf. Es war wie Zauberei im Fernsehen. Die Fans liebten es. Das war die ideale Gruppe von Spielern. Er war in der Lage zu reisen, mit beeindruckenden Autos zu arbeiten und alles makellos erscheinen zu lassen. Nicht nur, dass er im Fernsehen auftrat. Er war bei Technikbegeisterten auf der ganzen Welt beliebt. Danach änderte sich alles schlagartig. China, Ed, ist abgereist. Die Fans waren sehr verblüfft. Das starke Paar war nicht mehr zusammen. Jeder war bereit, mit dem Finger auf jemand anderen zu zeigen. Es kursierten zahlreiche Gerüchte. Einige behaupteten, er habe Ed zum Rücktritt gezwungen. Andere wiesen mit dem Finger auf den Sender. Hinter all den Gerüchten und Spekulationen verbarg sich jedoch etwas anderes. Er war es leid, immer wieder das Gleiche zu tun. Er wollte eine Veränderung der Umstände. Was genau ist das Problem? Niemand im Netzwerk wusste es. Später erklärte er sei gegangen, weil die Produzenten nicht bereit waren, mit neuen Ideen zu experimentieren. Er hatte Konzepte, ob es nun andere Formen waren, vielleicht tiefergehende Automobilgeschichten oder etwas Neues. Aber er ging weg, als niemand aufpasste. Auch wenn es eine mutige Entscheidung war, hatte sie ihren Preis. Auch ohne ihn ging die Show weiter. Als nächstes musste er herausfinden, was als nächstes passieren würde. An diesem Punkt begannen die Dinge ein wenig rau zu werden. Er versuchte, seine Präsenz in der Szene aufrechtzuerhalten, obwohl er nicht mehr im Rampenlicht der Show stand. Er hatte hier und da ein paar Auftritte, leitete ein Autogeschäft, produzierte einige Filme für YouTube und ging weiterhin seinen eigenen Interessen nach. Ich bin mit meiner Arbeit sehr zufrieden. Ich habe eine Leidenschaft für die Instandsetzung von Autos. Ich habe eine Leidenschaft für das Reparieren von Autos. Außerdem macht es mir große Freude, den Zuhörern Botschaften und Informationen zu vermitteln. Im Gegensatz dazu war es nicht dasselbe. Allerdings war das Renommee nicht so groß. Und was ist mit dem Geld? Wahrscheinlich auch nicht ganz so verrückt. Wenn man eine beliebte Show verlässt, lässt man nicht nur die Lichter zurück, sondern auch andere Dinge. Die Gesamtheit der Maschine ist das, was weiterhin für ihren Lebensstil sorgt. Die Leute begannen, sich über viele Themen zu erkundigen. Was ist aus den großen Autos geworden? Wie ist die große Villa verloren gegangen? Führt er weiterhin einen so verschwenderischen Lebensstil? Um die Wahrheit zu sagen, es schien so, als ob sich alles verlangsamt hätte. Er lebte noch, arbeitete weiter und begeisterte sich weiterhin für Autos. Aber die Behandlung auf dem roten Teppich ist eine Schwächung. Berühmtheit ist ein seltsames Geschöpf.
Plötzlich sind sie die mächtigste Person auf der Straße. Ihr nächster Schritt ist es, ein Post-People-Scroll-Pass zu werden. Vergessen Sie nicht, Anerkennung zu zollen. Wo Anerkennung fällig ist, er hat nicht aufgegeben. Er ist nicht verschwunden. Er nahm eine plötzliche Wendung. Statt sich auf große Fernsehverträge zu konzentrieren, richtete er seine Aufmerksamkeit auf die Autokultur an der Basis, auf Autotreffen, kleinere Unternehmungen und andere Aktivitäten in der realen Welt. Es geht weniger darum, seinen Reichtum zur Schau zu stellen, als vielmehr darum, echt zu sein. Auch wenn es sich nicht um die glamourösen Werkstatttage der Wheeler-Händler handelt, so ist es doch etwas, das auf ehrliche Art und Weise geschieht. Wir sollten jedoch nicht davon ausgehen, dass alles reibungslos ablief und die Fahrt ein Kinderspiel war. Mike Brewers Übergang vom Autofernsehen zum Geschäft. Es ist schwer, eine langlaufende Sendung wie Wheeler Dealers zu verlieren, nicht nur wegen des Ruhmes, den sie einst erlangte, sondern auch wegen der Türen, die sie öffnete. In Anbetracht der Tatsache, dass es eine große Anzahl von Autos gibt, die repariert werden müssen und meine Hilfe brauchen, werde ich sie ausfindig machen, sie reparieren und sie im Fernsehen vorstellen. Es wird immer schwieriger, Partnerschaften mit großen Marken zu schließen. Die weltweite Sichtbarkeit nimmt ab und gleichzeitig wird auch der Nutzen abnehmen. Die Menschen neigen dazu, von jemandem, der früher auf der Überholspur lebte, einen geregelten Lebensstil zu erwarten. Aber die Regelmäßigkeit ist nicht das, was sie diesem Menschen wünschen. Man fragt sich unweigerlich, war es das wirklich wert? Hat das Streben nach Veränderung dazu geführt, dass man alles aufgeben musste? Andere meinen, er hätte bleiben, das Spiel spielen und das Format beibehalten sollen. Einige Leute respektieren die Entscheidung. Trotzdem ist es so, dass der Luxus jetzt friedlicher ist. Vielleicht ist er nicht völlig verschwunden, aber er ist gedämpft. Außerdem ist die Frage der Fangemeinde zu berücksichtigen. Es gibt treue Fans, die sie beobachten, wenn sie in einer großen Show auftreten. Nimmt man das weg, wird es viel schwieriger sein, in ihren Gedanken zu bleiben. Es ist hilfreich, die sozialen Medien zu nutzen. Aber es ist nicht dasselbe, wie jede Woche in die Häuser von Millionen von Menschen gesendet zu werden. Er bemühte sich, den Schwung beizubehalten. Aber ohne Zugang zu einer so großen Plattform ist es einfach nicht möglich, die gleiche Reichweite zu erzielen. Auch seine neueren Werke waren nicht so erfolgreich wie seine früheren Unternehmungen. Sicherlich gibt es sie, und er hat einige bemerkenswerte Dinge getan. Aber wenn die Leute sich an dich für etwas erinnern, das enorm ist, erscheint alles andere im Vergleich dazu unbedeutend. Dies ist die düstere Konsequenz des Erfolgs in der Vergangenheit. Es könnte ein Schatten sein, der sich über die Zeit hinweg ausbreitet. Gerade als es so aussah, als würde Mike aus dem Rampenlicht verschwinden, verblüffte er alle, indem er etwas Neues von Grund auf aufbaute. In diesem Moment verstummten die Kameras. Dann ist da noch die Frage des Geldes. Man braucht eine Menge Dinge, um ein großes Leben zu führen. Schicke Autos, modische Kleidung und luxuriöse Urlaube. Alle diese Maßnahmen haben ihren Preis. Wenn der Einkommensstrom abnimmt, muss etwas geopfert werden. Vielleicht, weil es weniger Spielzeug in der Garage gibt. Das könnte bedeuten, dass es mehr Low-Cost-Flüge als First-Class-Flüge gibt. Einfach ausgedrückt, er lebt nicht mehr in demselben Maßstab wie früher. Was nicht bedeutet, dass er pleite ist. Ist das nicht seltsam genug? Wenn man jemanden beobachtet, der früher unnahbar wirkte, lebt er plötzlich ein bisschen zurückhaltender. Aber vielleicht ist das ja gar nicht so negativ. Es war möglich, dass das laute Leben nicht das war, was es zu sein schien. Vielleicht brauchte er hinter den Kulissen nur etwas Ruhe, etwas Kontrolle oder die Möglichkeit, einfach nur Fahrzeuge zu bewundern, ohne den ganzen Trubel. Sehen wir den Tatsachen ins Auge. Die Entscheidung, Wheeler Dealers zu verlassen, war kein triviales Ereignis in den Annalen der Geschichte des Autofernsehens. Es war ein wirklich bedeutendes Ereignis. Die Zuschauer waren verblüfft, die Fans wütend, und viele von ihnen glaubten, dass er einfach aus der Sendung verschwinden würde, sobald sie ohne ihn weiterlief. Im Gegenteil, er ist nicht verschwunden. Das Gegenteil ist der Fall. Autokino, Sie haben recht. Obwohl ich schon seit 5 Jahren an diesem Ort lebe, habe ich erst vor 1,5 Jahren beschlossen, ihn in ein kleines Unternehmen umzuwandeln. Nun gut, er hat sich entschieden, sich nicht zu verstecken, sondern sich kopfüber in etwas Neues zu stürzen. Mike Brewers Car World ist der Name des offiziellen YouTube-Kanals, den er für sich selbst eingerichtet hat. Außerdem ist es wahr, dass es sich weder um eine High-Budget-Produktion noch um ein Studio handelt. Aber das ist teilweise der Zweck. Um es einfach auszudrücken, es ist ungefiltert.
Es ist intim und es ist vollgepackt mit der Art von Fahrzeugdiskussion, die die Fans wirklich hören wollen. Deshalb konnte er über Autos sprechen, ohne dass die Produzenten ihn drängten, mehr zu schmunzeln oder das Gespräch auf die leichte Schulter zu nehmen. Danach gab es die Sendung Top Gear. Ja, er tauchte auch dort auf und bewies, dass er noch genug Benzin im Tank hatte, um sich mit den erfahreneren Hunden zu messen. Aber selbst bei diesen Fernsehaufträgen war klar, dass er sich dafür entschied, das zu tun, was er tun wollte. Und nicht dafür, das zu tun, was ihm jemand anderes auftrug. Nachdem er in einer langlaufenden Sendung eingesperrt war, bei der es den Anschein hatte, dass der eigentliche Enthusiasmus gelegentlich im Schneideraum verloren ging, ist dies ein deutlicher Unterschied zu dieser Situation. Ohne ihn wäre es Wheeler Dealers. Es hatte einen seltsamen Geruch. Suzanne, wie die eigene Lieblingsband den Hauptsänger austauscht und so tut, als hätte sich nichts geändert, ist wie eine Theateraufführung. Obwohl die Vorstellung fortgesetzt wurde, konnten die Zuschauer eine Veränderung feststellen. Trotzdem hat er sich weiter nach vorne orientiert und nicht versucht, sich an die Vergangenheit zu klammern. Und das war der entscheidende Faktor. Die Videos waren nicht das Einzige, was er tat. Mike Brewer Motors war der Name des Autohauses, das er auf eigene Faust gründete. Ein Nebenerwerb ist das nicht, was es ist. Es handelt sich um ein seriöses Unternehmen, das echte Kunden und eine treue Fangemeinde hat. Und obwohl andere Firmen, die von Prominenten finanziert werden, einfach ihren Namen auf das Schild schreiben und wieder gehen, ist es sehr offensichtlich, dass er die Kontrolle über die Situation hat. Von Anfang an wollte er etwas, das seine Sicht der Dinge in der Welt der Autos zum Ausdruck bringt. Unverblümt, aufrichtig und voller echter Begeisterung. Das war jedoch noch nicht das Ende. Er tauchte weiterhin auf dem Bildschirm auf, auch für eine Reihe anderer Unternehmungen. Daraufhin machte ich unsere kleine Honda im Internet bekannt. Und ich erhielt einen Anruf von einem sehr großen Unternehmen. Möglicherweise sind Sie mit ihnen vertraut. Das Unternehmen ist unter dem Namen Honda Motor Company bekannt. Auto-Events, Reality-Sendungen und Dokumentarfilme im Allgemeinen. Er hat seinen Weg nicht aufgegeben. Er suchte jedoch nicht das Rampenlicht für sich selbst. Er tauchte einfach immer wieder dort auf, wo Menschen mit echtem Interesse an Autos waren. Dadurch fiel er noch mehr auf, als er ohnehin schon war. Nur Autos, keine Tricks oder Gimmicks. Danach, im Jahr 2020, wurde bei den UK Car Awards der Preis für die beste Autopersönlichkeit verliehen. Dies war mehr als nur eine Trophäe. Er hatte sein Gespür nicht verloren, wie die lautstarke und auffällige Erinnerung an ihn bewies. Obwohl er einige Risiken eingegangen war und sich von der Hauptkulisse entfernt hatte, hat sich alles zum Guten gewendet. Die Menschen waren weiterhin daran interessiert, zu hören, was er zu sagen hatte. Außerdem sollten wir nicht so tun, als ob der Rest seines Lebens ohne Bedeutung wäre. Seine Familie besteht aus einer Frau, 3 Kindern und einem Privatleben, dem er offensichtlich große Bedeutung beimisst. Er versucht nicht, die Aufmerksamkeit auf sich zu ziehen, indem er mit ihnen herumfuchtelt, wie es einige andere Personen tun, die im Rampenlicht stehen. Andererseits ist es offensichtlich, dass sie es sind, die ihn auf dem Boden halten, wenn er über sie spricht. Autos sind nicht nur seine Welt, sie sind auch sein Zuhause. Was den Artikel angeht, hier ist er. Mike wurde nicht nur durch den Verkauf glänzender Autos oder das Ausbessern von Rostlauben per Video berühmt, sondern auch durch andere Dinge, die seinen Ruf begründeten. Er schuf eine Vertrauensbasis. Mikes Einfluss auf die Autokultur. Über viele Jahre hinweg lehrte er seine Anhänger, wie man Autos kauft, verkauft und über sie nachdenkt. Einfach ausgedrückt, half er dem Durchschnittsmenschen, bessere Entscheidungen zu treffen. Nicht einfach nur protzigere Entscheidungen. Autofans, die jüngeren Datums sind, haben ihn wahrscheinlich in Wiederholungen gesehen oder sich online Ausschnitte angesehen. Doch der Einfluss blieb. Man könnte sagen, dass er das Tor zur Garage für eine völlig neue Generation von Fahrzeugliebhabern geöffnet hat. Seine Stimme war nicht nur laut, sondern auch sehr deutlich. Außerdem war es logisch begründet. Wenn du Wheeler Dealers verlassen hättest, wäre vielleicht alles anders gekommen. Im Gegenteil. Es hat ein neues Feuer entfacht. Er hatte mehr Kontrolle, mehr Platz und mehr Spaß an der Sache. Der YouTube-Kanal diente nicht nur als Backup-Plan, sondern hat sich auch zu seiner ganz eigenen Bühne entwickelt. Die Leute kamen, um Ratschläge zum Fahren zu bekommen, aber sie blieben wegen der Authentizität. Aber lassen Sie uns noch etwas anderes besprechen, nämlich Dinge, die er außerhalb der Garage vollbracht hat. Ein Brummmotor ist nicht das einzige, in dem dieser Mensch wohnt.
Im Jahr 2018 nahm er am London-Marathon teil und spendete Geld für die Krankheit, von der Jugendliche betroffen sind. Das ist kein PR-Gag, das ist mühsame Arbeit. Bescheiden, imposant und vertrauenswürdig. Sie können also sehen, dass dies das Muster ist. Mike ist immer da, egal ob er im Verborgenen oder im Verborgenen arbeitet, um Menschen in Not zu helfen. Er verschwindet nicht einfach mit einem breiten Grinsen im Gesicht. Er weigert sich, zu gehen und setzt seine Arbeit fort. Und wie sieht es mit Auszeichnungen aus, die er ebenfalls besitzt? Die Universität Bolton verleiht ihm im Jahr 2019 die Ehrendoktorwürde. Das Ziel ist nicht, hohe Einschaltquoten im Fernsehen zu erzielen oder protzige Geräte zu erwerben, sondern einen bedeutenden Einfluss auf die Automobilindustrie zu haben. Das ist ein bedeutsames Nicken. Die Verteilung erfolgte nicht an beliebige Personen. Seine Stimme hat auch heute noch Gewicht. Das liegt nicht daran, dass sie am besten zu hören ist, sondern daran, dass sie verdient ist. Mike hat etwas Bemerkenswertes aufgebaut, von den Anfängen, als er in Garagen bastelte, bis zum heutigen Tag, an dem er ein Autohaus betreibt und sich in der Szene engagiert. Er ist der Beweis dafür, dass es möglich ist, sich weiterzuentwickeln, auch wenn man etwas Bedeutendes hinter sich gelassen hat. Manche glauben immer noch, dass die Autohändler durch seinen Weggang einen Verlust erlitten haben. Möglicherweise haben sie recht. Es ist möglich, dass das, was Mike außerhalb dieses Programms entdeckt hat, noch beeindruckender ist. Echtes Glück, Freiheit und Kontrolle. Er nahm einen Umweg auf dem Weg und verwandelte ihn in eine neue Option, um weiterzukommen. Das Ergebnis ist, dass wir heute, viele Jahre später, immer noch über ihn diskutieren. Er klickt weiter auf seine Videos. Er wird immer noch als Ratgeber verfolgt. Das liegt vor allem daran, dass es in einer Gesellschaft, die von falschem Hype und lautem Blödsinn geprägt ist, schwierig ist, jemanden wie Mike zu übersehen, der es einfach versteht und authentisch bleibt. Trotz der Tatsache, dass Mike eine neue Spur für sich selbst aufbaute, sorgten die Autos, die ihn berühmt gemacht hatten, weiterhin für Gesprächsstoff, ob zum Guten oder zum Schlechten. Die Autos, die es gerade noch so geschafft haben. Um ehrlich zu sein, hat Wheeler Dealers im Laufe seiner Geschichte einige ziemlich dramatische Autoflops zu verantworten. Sie waren alle fantastisch. Wer sonst? Man könnte meinen, dass sie in der Garage hätten bleiben sollen. Das stimmt zwar, aber auch bei den besten Exemplaren gibt es immer wieder Ungereimtheiten, fragwürdige Lösungen und Entscheidungen, über die man sich den Kopf zerbricht. Es scheint, als ob jede einzelne Schraube ein Meisterwerk für die Arbeiter ist. Aber seien wir ehrlich, es gibt Gelegenheiten, bei denen Klebeband und Glück wichtiger sind als echte Magie. Nehmen Sie zum Beispiel den Lamborghini Huraco, mit dem Sie gespielt haben. Ein Auto, das eigentlich als Poster an der Wand eines Schlafzimmers hätte hängen sollen, anstatt für eine Renovierung, die mehr aus Schweiß als aus Glanz bestand, herausgeholt zu werden. Was ist passiert? Sie transportierten ihn den ganzen Weg nach Italien, wo sie ihn mit einer Reihe anderer Lamborghinis durch die Gegend rollten und ihn wie ein geschütztes Tier behandelten. Wir wollen nicht so tun, als ob es nicht ein Wunder brauchte, um das Ding zum Laufen zu bringen, auch wenn es am Ende sauber aussah. Was für ein wunderbares Ding. Es ist in der Tat ein italienischer Facht. Er ist wirklich atemberaubend anzuschauen, nicht wahr? Außerdem scheint alles in sehr gutem Zustand zu sein. Können wir ihn zünden? Kann ich ihn hören? Überhaupt nicht. Ganz und gar nicht? Schauen Sie sich dieses Band der Zeit an. Die Tatsache, dass es über die Hügel Italiens fahren konnte, ohne Feuer zu fangen, ist eine weitere bemerkenswerte Leistung. Das ist kein Sieg, das ist ein Glücksfall. Eine weitere Option ist der Pontiac GTO von 1965 Hetzig, von dem man dachte, er sei ein königliches Muscle Car. Ein Wachsauftrag und ein paar neue Rohre reichen jedoch nicht aus, um den Ansprüchen der Könige gerecht zu werden. Die Maschine rumpelte, als hätte sie eine Kehle, die voller Schotter war. Zweifellos haben sie ein paar Anpassungen vorgenommen und dann für heute aufgegeben. Echte Getriebespezialisten hingegen wissen, wann etwas gerade so viel verändert wurde, dass es funktioniert. Sie sprechen immer von der Probefahrt, nicht wahr? Es sind nur ein paar Minuten, in denen man sich Dinge wünscht und Reifen verbrennt. Außerdem sollten wir den ehrwürdigen Barracuda nicht übersehen. Gewiss, er hatte Kurven, aber er hatte auch Probleme, die sich meterhoch stapelten. Sie gehen an die Sache heran, als wäre sie ein Laborexperiment, und setzen alles daran. Es hat sich herausgestellt, dass es wunderschön ist. Können Sie mir sagen, wie lange die Politur gehalten hat?
Das ist nicht mal annähernd ein Märchen. Mike Brewers Reise zur Restaurierung von Luxusautos. Nur weil sie für das Fernsehen entwickelt wurden, heißt das nicht, dass sie ewig halten werden. Erinnern Sie sich noch an den riesigen Ford Transit aus dem Jahr 1974? Er war nicht gerade das Fahrzeug Ihrer Träume, aber er wirkte wie ein Schmuckstück, das man verlegt hatte. Der Gestank erinnerte an 5 verregnete Winter, und er war verrostet wie eine Seepocke auf einem Schiff. Trotzdem haben sie ihn weiter behandelt. Schweißnähte, Farbe und Därme wurden abgetrennt und wieder in die Karosserie eingesetzt. Am Ende war er sogar fahrtüchtig. Aber wer ist schon bereit, eine beträchtliche Summe für ein Arbeitsfahrzeug aus dem finsteren Mittelalter auszugeben? Ein GTE, ein Mark I Asher GTE, von einer Person namens Jason, die in Huddersfield oder Hull oder irgendwo in der Nähe dieser beiden Städte wohnt. Außerdem spielte sich das im Hintergrund ab, als ich an diesem Ort war. Es hatte eine karminrote Farbe. Dort stand ein Feuerwehrauto. Danach stürzten sie sich auf einen Mercedes 500 SEC aus dem Jahr 1983, ein ausgefallener Name. Ein großes Auto und noch mehr Herausforderungen. Die Art von Fahrzeug, die nicht nur gut aussieht, wenn sie geparkt ist, sondern auch den Geldbeutel strapaziert, wenn sie kaputt geht. Die weichen Sitze wurden eingestellt, der Chrom wurde gereinigt und sie taten so, als hätten sie einen königlichen Wagen zurückgebracht. Sie behandelten ihn, als gehöre er in ein Museum. Was ist die Wahrheit? In den 1980er Jahren war er nur ein weiterer durstiger Mercedes-Benz mit Zielen, die weit über sein Budget hinausgingen. Dann haben sie beschlossen, sich an einem Ford Fiesta aus dem Jahr 1979 zu schaffen zu machen. Im Ernst? Was ist mit einem Fiesta? Den Toaster der Großmutter zu restaurieren und dann so zu tun, als sei er ein nationales Kulturgut, ist das Äquivalent zu diesem Vorgehen. Damit der Kleinwagen stabil war, gab es gerade genug Stahl. Obwohl es von Anfang an stumpf war, haben sie es komplett repariert. Trotz all dieser Bemühungen schien es immer noch etwas zu sein, das man ausleihen würde, wenn das eigene Fahrzeug in der Werkstatt wäre. Und gerade als man dachte, sie hätten ihre Grenze der Risikobereitschaft erreicht, haben sie sich für Autos entschieden, die jede ihrer Grenzen herausforderten. Das preiswerte Auto, das sich bewährt hat, um den Capri Laser von 1986 besser kennenzulernen, sollten wir ihn uns genauer ansehen. Damals kostete der Capri Laser nicht viel und es war leicht zu erkennen, warum das so war. Es war nicht nur ein bisschen grob, sondern ein Projekt, das volle Aufmerksamkeit erforderte. Jeder Winkel und jede Ritze bedurfte der Pflege. Es hörte sich an, als hätte der Motor jahrelang gehustet. Der Lack war verblasst. Und die Karosserie hatte mehr Dellen als ein Autoscooter. Der Motor hatte jahrelang gekeucht. Andererseits haben sie nicht aufgegeben. Um die Arbeit zu erledigen, begannen sie, den Rost abzuschleifen, die Teile wieder zusammenzuschweißen und alles, was sich unter der Haube befand, zu korrigieren. Es war nie beabsichtigt, schnell zu sein oder Aufmerksamkeit zu erregen. Es wurde mit den Mitteln, die ihnen zur Verfügung standen, mit einem begrenzten Budget und mit nichts anderem als Entschlossenheit gebaut. Endlich konnten sie jemanden finden, der es ihnen abnehmen wollte. Das kann jemand sein, der früher selbst eines besaß, oder jemand, der einfach nur nach etwas Preiswertem und Mobilem sucht. Aber es hat etwas gezeigt. Es war ihnen möglich, aus einem Wrack etwas Wertvolles zu machen, ohne in Konkurs zu gehen. Ich werde dieses Sportcoupé mit einem Gefühl des Stolzes fahren können, bis ich diese unangenehmen Scheinwerfer und diese mit Rost überzogenen Kotflügel ersetzt habe. Und als ob das alles noch nicht genug wäre, besteht die Möglichkeit, dass sich hinter der Motorhaube noch ein Problem verbirgt. Doch gerade als es so aussah, als wäre dies das schwierigste Hindernis, das sie zu überwinden hatten, gingen sie noch einen Schritt weiter. Es war ein BMW E30 M3, den sie kauften. Dies war kein altes Projekt, das vernachlässigt worden war. Die Menschen träumen davon, ein Auto wie dieses zu besitzen. Autoenthusiasten wurden auf ihn aufmerksam wegen seines guten Rufs, seines scharfen Aussehens und seiner wahren Kraft, die er besaß. Sie gaben eine beträchtliche Menge Geld aus, um einen zu bekommen, was ein bedeutendes Geschäft war. Es ist die Art von Geld, die selbst einen zuversichtlichen Käufer ins Grübeln bringen kann. Sie kümmerten sich darum, als wäre es ein unbezahlbares Juwel, reinigten es und behandelten es mit Respekt. Außerdem ging es nicht nur darum, wie sehr man das Auto am Ende liebte. Es hatte den Anschein, dass sie eher daran interessiert waren,
anderen zu zeigen, wozu sie fähig sind. Ein Punkt der Demonstration. Und Sie können sich vorstellen, was für ein Gespräch es gab, als es schließlich verkauft wurde. Die Tatsache, dass ein so renommiertes Auto für eine so hohe Summe verkauft wurde, hat wahrscheinlich einige Leute dazu veranlasst, die Augenbrauen hochzuziehen und den Mund zu schließen. Und dann war da noch der Ferrari 348 GTB, der die eigentliche Überraschung darstellte. Schon der Name des Produkts lässt es teuer erscheinen. Und die Mängel, mit denen es ankam, waren noch viel spektakulärer. Er hat einen 3,4 Liter V8 Motor, der 300 PS auf die Bremsen bringt. Eine Begegnung aus erster Hand mit diesem Motor hat mich darüber informiert, dass jedes einzelne dieser tänzelnden Ponys, sie ließen ihn den ganzen Weg aus Italien transportieren, als ob sie ein Kunstwerk bestellen würden. Es ging nicht nur darum, im Nachhinein ein paar Dinge zu korrigieren, sondern es mussten bestimmte Dinge in Ordnung gebracht werden. Alles war wirklich heikel. Jede einzelne Reparatur war mühsam und akribisch. Es gleicht eher der Arbeit an einem großen Kunstwerk als dem Bau eines Autos. Es wurde als das letzte Auto bezeichnet, das Enzo Ferrari selbst in die Hand genommen hatte. Entweder war das der Fall, oder es war nur eine Technik, um den Anschein zu erwecken, dass es bedeutender war, als es tatsächlich war. In beiden Fällen war es offensichtlich, dass sie nicht einfach nur ein Fahrzeug kaufen wollten. Mit dem Kauf eines Märchens wollten sie etwas erwerben, das ihrer Präsentation mehr Dramatik verleihen und ihnen die Möglichkeit geben würde, damit zu prahlen, wie dramatisch es war. Doch nach all der Arbeit, die geleistet wurde, als die letzte Schraube angezogen und der Lack auf Hochglanz poliert war, schien er von erstaunlicher Qualität zu sein. Egal, was man von ihren Absichten hielt. Es war unbestreitbar, dass es so aussah, als ob es in einem Museum hätte gezeigt werden müssen. Ist der Sturz von Mike Brewer nur ein Fall von Pech? Oder gibt es hinter den Kulissen etwas Unheimlicheres, das niemand zugeben will? Mike Brewer war einst ein fester Bestandteil im Wohnzimmer eines jeden Technikbegeisterten. Aber heute erzählt sein Lebensstil eine ganz andere Geschichte. Was glauben Sie, was den Wandel in Brewers Leben ausgelöst hat? War es die Abspaltung von Ed China, die Fernsehindustrie oder etwas ganz anderes? Schreiben Sie uns Ihre Meinung. Dieses Video gefällt dir. Wenn du jemals etwas Cooles bei Wheeler Dealers gelernt hast, vergessen Sie nicht, den Newsletter zu abonnieren, um mehr über die Welt des Ruhmes, des Glücks und des Absturzes zu erfahren.